Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie vorgehen, wenn Sie beim Start von Camin Futura die Hinweismeldung erhalten, dass Ihr Rechner längere Zeit nicht mehr neu gestartet wurde. Sie haben nun zwei Möglichkeiten, einen Neustart durchzuführen. Wählen Sie Jetzt neu starten direkt aus dem Programm heraus. Nun wird der Rechner sofort neu gestartet. Sie sollten daher vorher alle Programme schließen bzw. eventuelle Änderungen in einem anderen Programm speichern. Alternativ klicken Sie auf die Windows-Taste, drücken dann auf die Power-Schaltfläche. Wählen Sie hier Neu starten aus. Es ist nicht ausreichend, den Rechner nur herunterzufahren und ihn dann wieder zu starten. Erläuterung hierzu: Windows schreibt beim Herunterfahren sogenannte Speicherabbilder auf die Festplatte. Diese Speicherabbilder werden beim Start wieder geladen, damit Programme und Systemfunktionen schneller zur Verfügung stehen und dadurch der Startvorgang deutlich verkürzt wird. Mit der Zeit führt dies jedoch zu einer Fragmentierung des Speichers, sodass der Neustart des Systems erforderlich wird. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.